Grüß dich. Herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mich in dieser sternenklaren Nacht an meinem Lagerfeuer besuchst. Ich spreche heute ein bisschen über das Thema Zuhören, Verstehen und Lernen. Also, wie wir am besten und am effektivsten etwas lernen können. Wenn beispielsweise 30 Schüler in einem Raum sitzen und einem Lehrer zuhören, dann verstehen wahrscheinlich nur 15 davon, was er da vorne sagt. 10 weitere verstehen nur die Hälfte und die restlichen 5 hören entweder gar nicht zu oder nur ab und zu, während sie mit ihren Gedanken ganz woanders sind. Warum ist das so? Warum hören nicht absolut alle Schüler aufmerksam zu? Nun, logisch betrachtet komme ich zu dem Schluss, dass jeder Mensch einfach eine andere Prägung hat. Eine andere Erziehung, einen anderen Wissensstand und auch andere Erfahrungen gesammelt hat. Auch das Talent und ein persönliches Interesse spielt hier meiner Meinung nach eine große Rolle. Dementsprechend funktionieren auch die Denkstrukturen bei jedem Mensch anders. Das betrifft auch die Art zu sprechen, der Wortschatz und der Dialekt. Ein Lehrer gibt eine Information über ein bestimmtes Thema wieder. Dies tut er entweder aus seiner eigenen Interpretation heraus oder er hält sich an die strenge Vorgabe des Wortlauts des Lehrplans. Egal, was hier zum Tragen kommt. Es ist letztlich nur eine Variante von vielen, die möglich sind, etwas zu erläutern oder zu erklären. Wenn ich beispielsweise meiner Tochter etwas erkläre, dann versuche ich es erstmal mit der Variante, die für mich am schlüssigsten ist. Wenn ich dann aber immer noch in 2 ratlose Augen blicke, versuche ich ihr das Ganze einfach nochmal auf einem anderen Weg zu erklären. Und wenn es immer noch nicht gefunkt hat, versuche ich eine dritte Variante, sofern mir eine einfällt. Oder ich gehe alles nochmal etwas langsamer durch, Schritt für Schritt. In der Schule hingegen wird meistens nur eine Variante als Erklärung angeboten. Wenn du das nicht verstanden hast, erklärt es dir der Lehrer oder die Lehrerin vielleicht nochmals. Wenn es dann aber immer noch nicht gefunkt hat, kommt Druck dazu. Also ein drittes Mal die gleiche Erklärung mit dem gleichen Wortlaut, aber mit lauterer Stimme und möglicherweise einem sinnlosen Kommentar wie „Wieso verstehst du das nicht? Das ist doch ganz einfach." So wird dem jungen, heranwachsenden Menschen gleich signalisiert, dass er dumm ist, was dafür sorgt, dass er sicherlich kein weiteres Mal nachfragen wird. Wer möchte schon gern vor der ganzen Klasse als Depp dastehen? Gleichzeitig lehrt dieses Exempel aber auch die anderen Klassenkameraden, dass sie so etwas künftig tunlichst unterlassen werden. Die Folge davon ist, dass wenn der Lehrer seine Schüler fragt, ob es noch Fragen gibt, sich niemand meldet. Aber in der nachfolgenden Schulaufgabe dann sehr viele Schüler eine 4, 5 oder 6 bekommen. Schlechte Noten kommen also nicht ausschließlich aufgrund von Faulheit oder fehlender Intelligenz, sondern meistens durch Druck, Einschüchterung und Angst. Und genau so funktioniert unser heutiges Schulsystem. Lerne, dass du dumm und klein bist. Ordne dich der Gruppe und der Autorität unter und befolge die Anweisungen ohne zu hinterfragen. Echtes Lernen unter dem Aspekt, das kann ich für mein Leben brauchen, endet meiner Meinung nach in der 4. Klasse Grundschule. Lesen, Schreiben, Rechnen und sozialer Umgang mit anderen. Punkt. Ab der 5. Klasse ist es meiner Meinung nach nur noch Konditionierung. Wirklich wichtiges Wissen wird ab dann nicht mehr vermittelt. Und auf die Individualität des Einzelnen wird überhaupt nicht eingegangen. Doch genau das ist meiner Meinung nach elementar wichtig, wenn es ums Zuhören, Verstehen und Lernen geht. Ich möchte jetzt aber nicht länger auf unserem derzeitigen Schulsystem herumhacken, da ich fest davon überzeugt bin, dass es ohnehin nicht mehr allzu lange Bestand haben wird. Grundsätzlich halte ich es für sehr wichtig, dass es ganz viele verschiedene Menschen gibt, die sich mit den wichtigen Themen des Lebens auseinandersetzen und ihr Verständnis darüber an andere weitergeben. Ganz egal auf welche Art. Denn jeder Mensch ist verschieden.
Jeder hat seine eigene Art, über ein Thema zu sprechen und zieht dann eben die Menschen in sein Feld, die mit seinen Worten in Resonanz gehen. Wir sind eben alle gleichzeitig Lehrer und Schüler. Und so soll es auch sein. Wir können alle voneinander lernen. Deshalb ist es auch so wichtig, offen zu bleiben für andere Meinungen. Selbst wenn sie nicht ganz unserer Vorstellung oder Überzeugung entsprechen. Denn nur so können wir uns weiterentwickeln. Es gibt Menschen, die fesseln mich mit ihren Worten ab der ersten Sekunde. Da ist sofort eine Verbindung da. Ich hänge förmlich an ihren Lippen und sauge jedes Wort auf. Ich fühle die Worte tief in meinem Herzen und dort lösen sie ein wundervolles Gefühl von Verständnis, Freude, Klarheit und Liebe aus. Auf der anderen Seite gibt es aber auch Menschen, die bei mir überhaupt nichts auslösen. Selbst wenn sie über das gleiche Thema sprechen, kommt bei mir im Herz überhaupt nichts an. Totale Nulllinie. Dort kann ich auch keine 2 Minuten zuhören. Ich schalte dann einfach um, wenn es der Fernseher ist, oder ich schalte ab und höre nicht mehr zu, für den Fall, dass ich mich diesen Worten nicht entziehen kann, zum Beispiel bei einem Vortrag oder in der Schule. Manche sprechen mir zu hektisch, andere zu langsam, manche sind einfach eintönig und manche sind einfach nicht echt. Sie versuchen zwar kompetent zu wirken, dennoch erkenne ich sofort, wenn mir jemand etwas vorspielt. Ich spüre das sofort in mir und erkenne die Unsicherheit des Menschen dahinter. Warum sonst sollte sich ein Mensch hinter einer Maske verstecken? Zuhören, verstehen und lernen hängt also ganz stark von deiner Art des Denkens ab, und so verschieden jeder Mensch gestrickt ist, so verschieden sollte auch das Angebot sein, Wissen zu erlangen. Die schnellste Art, etwas zu lernen, ist der Spaß und die Freude. Meine Tochter hat sich bis zur 7. Klasse schlichtweg geweigert, Englisch zu lernen. Sie hat es gehasst und gesagt, dass sie das nicht braucht. Entsprechend war die Note in der Schule immer zwischen 4 und 5. Vokabeln konnte und wollte sie sich überhaupt nicht merken. Das Vokabellernen mit ihr war die reine Hölle, da ihr die Unlust aus jeder Pore quoll. Dann kam sie in die Pubertät und begann sich auf einmal für Mangas zu interessieren. Mangas sind chinesische Comics, die man nicht so liest wie normale Comics, sondern man fängt von hinten an. Also man nimmt die letzte Seite und blättert sich praktisch rückwärts nach vorne. Leider gab es aber viele Mangas, für die sie sich interessierte, nur in Englisch. Auch die Animes, die sie gerne auf YouTube ansieht, sind größtenteils auf Englisch. Und so ergab es sich, dass sie plötzlich ein sehr großes Interesse hatte, Englisch zu lernen. Denn sie wollte die Mangas und Animes ja verstehen. Englisch wurde zu ihrem Lieblingsfach und auch zu Hause lernte sie freiwillig weiter. Nur ein Jahr später ist ihre Schulnote in Englisch eine 2, und zwar locker. Und wenn sie so weitermacht, hat sie mich bald mit ihrem englischen Wortschatz überholt. Sobald du also ein ernsthaftes Interesse an etwas hast und einen Sinn darin erkennst, kommt die Freude, etwas lernen zu wollen, ganz von allein. Du lernst dann deutlich schneller, besser, effektiver und das mit Freude, weil du weißt, dass es dich im Leben weiterbringt. Und genau dort wird es meiner Meinung nach auch bald hingehen. Das heutige Schulwesen, in dem vorne ein Lehrer steht und 30 Schüler hören einem Thema zu, das sie überhaupt nicht interessiert, wird es bald nicht mehr geben. Ich denke, wir werden bald eine Art freiwilliges Schulangebot bekommen, wo alles nach Projekten eingeteilt ist. Solche Projekte könnten beispielsweise heißen: Unsere deutsche Geschichte. Das ist der Mensch. Quantenphysik. Oder wir bauen einen Stuhl aus Holz. Wir pflanzen heimisches Obst und Gemüse. Kräuterkunde und so weiter. Wertvolles Wissen wird sowohl in der Theorie, aber auch in der Praxis vermittelt. Und jeder junge heranwachsende Mensch kann sich freiwillig, je nach Interesse, mehrere verschiedene Projekte aussuchen und dort mitmachen. Ich freue mich, wenn es bald soweit ist. Und ich denke auch, dass es nicht mehr allzu lange dauert.
Vielen Dank, dass du heute wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und vielleicht bist du ja beim nächsten Mal wieder dabei. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.